Hey zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Part von meinem Let's Play Minecraft Extreme Heights. Ich bin zuletzt mal hier der Grundriss vom Haus am Bauen gewesen. Der Griss, wenn ich so gesagt habe. Und den mache ich jetzt noch fertig, dann fange ich dann mal das Haus, also fange ich dann mal an, das Haus richtig zu bauen. Ich kann da noch Glasboden drin machen, auch dort hinten mache ich sicher einen. Zwei, zwei. Noch einen, so. Neues Holz. So, wie viele Blöcke sind das gewesen dort hinten? Noch einen da. Und nachher noch so und so und spannend. Hoppla. Jetzt ist mir grad die Görbsli raufgekommen. Was laber ich? Ein bisschen verwirrt. Der war sehr spannend, wenn ich da immer nur sage bla bla bla. Oh, ich stoße gerade das Sicht zusammen, sorry, ich bin ein bisschen müde. So, jetzt haben wir mal den Grundriss für das Haus. Und jetzt muss ich den Boden machen. Können wir überhaupt von irgendwas am... Ah, dort oben ist voll Sand. Dann müsste ich dann nochmal dort raufgehen. Ein schöner Wasserfall, aber ich glaub, das mache ich dann mal off-screen. Baue jetzt hier mal einen schönen Boden. Und 1.4 Updates sind gleich auch, da haben wir dann auch die neuen Sounds. Für Holz platzieren und was ist noch gewesen? Stein platzieren, Leiter platzieren und alles das Zeug. So. Das ne, mache ich dann vielleicht später Glasbordine, aber hier mache ich jetzt zuerst mal einfach normalen, stinknormalen Boden. Okay, hier gefällt's mir schon besser, das Haus zu als dort unten so in Stein reingebaut, die Hölle. Wenn dann genug Knochen habe, machen wir auch wieder, also, dann machen wir Hunde, genau. Dann tun wir auch wieder neue Hunde spawnen und zusammen, aber ich will nicht erst einen können zusammen, also man dann wieder irgendwie plötzlich neu mal runterkommt und schnell Selbstmord begeht. Das wollen wir ja nicht. Habe ich noch? Ja, ja noch. Nur noch so viel. Ah! Ich dachte, ich habe so viel Holz. So. Das Haus sieht da in ungefähr aus wie mein Haus der Pocket Edition von Minecraft. Da habe ich auch mal gedacht, vielleicht letzte Show etwas zu machen, aber es können zwar Bildschirme aufnehmen vom Handy, aber das ist recht kompliziert. Und da Fabu Dum Dum, mache ich es auch nicht. Ja, das ist die einfache Erklärung zu dem. So, das kann ich glaub noch verarbeiten, das Holz, genau. Das gefällt mir schon besser. Okay, der Rand hätte ich vielleicht aus einem anderen Material können machen. Aber wir sehen. Wir tun sehen. Die Sachen lasse ich jetzt hier mal noch im Boden, bis ich dann den Boden fertig. Dann müssen wir vielleicht wieder raus. Probably. So. Ich mal hier in die Mitte. So ein Streifen. Fast in der Mitte. Und dann haben wir schon wieder kein Holz mehr. Darn it! Muss ich dann neues Holz holen. So, langt sich noch für den auch schon. Es wird dann wenigstens ein angenehm grosses Haus nehmen, und so ein bisschen so. So. Jetzt, die Wände wollte ich dann komplett aus Glas machen, wenn's geht. Also, so. Es ist schon ein paar Unterbrechungen, aber möglichst viel Glas. Weil das sieht so in luftiger Höhe. So hoch oben sieht das noch geil aus, wenn man einfach raus sieht und so. Dies, das. Jetzt haben wir mal gleich den Streifen fertig, dann muss ich dann neues Holz holen. Ah, Sorry, wenn ich ein bisschen stosse, ich bin eben, wie schon gesagt, vorhin recht müde und ich habe auch ein bisschen Gring weh. Aber ich habe gleich gerade Bock gehabt aufzunehmen und darum stosse ich jetzt hier jede Menge Scheiß zusammen. Melone mal holen. Was steht hier schon wieder? From MC Edit, ah. And floating pyramid is a really safe place. Nein. Ah, jetzt habe ich schon gemeint, ich runtergefallen. Ein bisschen Melone runtergefallen, Mann. So, jetzt haben wir wieder zu essen. Wir müssen nicht verhungern, juhui. So, ich komm. Kumpe mal da runter, Kumpe, ja. So, hier. Und wo kommt die jetzt hier aber? Geht die bis ganz ab? Ich hoffe es mal. Ah. Da geht aber. Oh. Ja. Win. Okay, der wäre gut gewesen. Mit der Zeit kommen sie da aber auch ganz runter. Ui, yes. Oh. Ah. Fieses Slime. Vielleicht hätten wir gescheiter ein Steinschwert gemacht, das Eisen können wir da noch für andere Sachen brauchen. Zuckerrohr sollte ich da mitnehmen, dass ich da gerade oben alle Farmen kann machen kann. Weizen kann ich mal abernten. Meins. Slimy. Nein, ich habe keine. Ich hätte einfach oben können Zeug abpflanzen. Ich bin nicht das Hellste. So, beim Pflanzen. Ich habe das Gefühl, wir werden ziemlich viel Holz brauchen dort oben. Wie sieht es von hier aus? Sehen wir es überhaupt? Ah ja. Yeah, Style. So Zeppelin-artig, ganz rund wäre auch noch geil, aber es wäre extrem aufwendig. Bone Meal. So. Lol, was ist das für ein Baum? Ist jetzt der Slime gerade gestorben dort, oder? Hey, meine total vermüdeten Augen täuscht auch schon. Jetzt geht die Axt kaputt. Der auch gerade. Und ich brauche eine neue. Yes, ja, noch. Und natürlich kommen wir wieder ein Slime auf der Koga. Also auf die Spawn-Eier. Weil die liegen am Boden und der Slime geht drauf und darum geht er mir auf die Eier. Auf die Spawn-Eier. Ja. Oh, 22, das wird Jahre gehen. Jahre, Jahre, Jahrzehnte, Jahrtausend. Aha, Slime. Wow, ja. Mal schauen, ihr könnt mal in den Kommentaren schreiben, habt ihr auch Ferien im Moment? Oder habt ihr noch Schule? Könnt ihr mal Kommentare schreiben. Die meisten, die zuschauen, sind auch von Bern, aber da haben sie auch Ferien. Aber trotzdem mal reinschreiben, ob ihr Ferien habt oder nicht. Würde mich mal freuen zu sehen, wie es so die anderen Ferien haben. Oder respektive eben nicht Ferien haben. Und genau, und wie lange hat er Ferien? So. Ah ja, noch etwas. Das war recht lustig, wo der Wie nennt er sich? Ich glaube, Bruder nennt er sich. Also Brr, ner 55 oder so. Und Kommentar geschrieben, wir können nicht mal Deutsch und so, also ich kann nicht mal Deutsch weder schreiben noch reden, ich soll lernen und so. Dann schreibe ich zurück, ob er Schweizerdeutsch kennt, dann schreibt er, er ist selber Schweizer. Genau, er ist Schweizer und er redet Hochdeutsch, obwohl er Schweizerdeutsch kennt. Er redet halt Hochdeutsch, weil er perfektes Hochdeutsch hat, und Schweizerdeutsch ist natürlich so richtig blöd. Und darum muss er uns fertig machen. Ich bin nämlich ganz traurig gewesen. Fast nicht können schlafen. Kannst du bitte damit aufhören, Bruder, oder wie du auch nennst? Das finde ich ganz fies von dir. Ganz, ganz gemein und ganz böse. Okay, amüsant ist es auch gewesen. Der Evan hat auch ziemlich müssen lachen, als er es gelesen hat. Und der Demo hat dann noch einen gültigen Kommentar. Stimmt eigentlich auch. Wenn er so ein Schweizer ist, warum er dann in Schweizerdeutsch schreibt. Er hat irgendwie ein kleines bisschen Wahrheit. Hä? Ey, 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 lass mich in Ruhe. Nein, ich brauche nicht Eierverschwendung. Ich hoffe, ich habe noch genug. So, jetzt 6. Nein. Nein. Yes, slime me in. Yes. Slime Chicken Farm. Stirb. So. Boah. So, jetzt wechsle ich es mal einfach nicht mehr zurück, weil sie mir auf die Eier gehen, wie nicht. Kann ich noch etwas anderes essen als Melonen? Die gehen so extrem lang. Äpfel. Goldige Äpfel hätte ich, glaube ich, auch noch. So. Und jetzt muss ich Melonen essen. Oh nein, Hunger schon. Noch zwei zu mitnehmen. Zuckerrohr abernten. Setzling wieder replanten. Und nicht Hochdeutsch können reden. So wie der Bruder. Ja, so lustig. Müssen mal schauen bei Let's Play Extreme Heights Nummer 9. Ja, der Kommentar jetzt war nicht gelöscht, aber ja, aber wie gesagt, ich habe es ziemlich lustig gefunden. So, 39 Holz. Ich glaube, wir brauchen noch ein bisschen. Dann ist die Frage, wie ich das Ganze mache. Was habe ich hier noch? Pumpkins hat es dort oben, die habe ich gesehen. Melone nehme ich mal mit. Wie gesagt, ich bin müde und darum gehe ich hier so schön. Music Discs. Macht man schon wieder die Jukebox. Wie viele Diamanten braucht? Schauen wir schnell, wie man die Jukebox macht. Es geht um ein paar Sekunden. Und zwar da. J-U-K Juke. Jukebox. Ah, okay. Warte schon. Ist die Jukebox das, wo man kann. Ich glaube schon, das, wo man Musikdiscs rein tun. Probiere es jetzt mal. Auch wenn ich vielleicht nachher nicht genug für eine Diamantspitzhacke habe, irgendwo finden wir schon einen Diamant, aber ich wollte jetzt so eine Jukebox. Wenn wir schon so viele CDs haben. Ich merke nämlich, ich habe vergessen, Musik hinter. Ich habe jetzt ernsthaft eine Kiste gemacht. Ich habe vergessen, Hintergrundmusik herzutun. Aber egal, was kann dem hinten drin machen. So. Jukebox. Dann nehme ich mal die CDs raus. Style. Warte schon, welche CD? Welche ist das? Chirp. Und mit dem verabschiede ich mich hier auch mal von der Folge. Ja. Bewertungen sind wichtig. Könnt mal Daumen raufgeben, wenn es euch gefallen hat. Wenn nicht, könnt ihr auch Daumen runtergeben. Mit einem anständigen Kommentar. Nicht, ey, du kannst nicht mal richtig Deutsch, Mann. Sondern anständigen Kommentar und Daumen runter könnt ihr auch geben. Und sonst könnt ihr Daumen raufgeben. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.